Wind im Gesträuch, im Vogelpfiff und hoch, im höchsten süßen Blau, ein stilles, stolzes Wolkenschiff. Ich träume von einer blonden Frau, ich träume von meiner Jugendzeit, der hohe Himmel blau und weit ist meiner Sehnsucht wiege, darin ich stillgesinnt und selig warm mit leisem Summen liege, so wie in seiner Mutterarm ein Kind. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!